Hallo ihr lieben Menschen, es geht wieder los mit Einfach Sanja. Letzte Folge ging es um das Thema Angst und vor allem, dass Angst ein Gefühl ist, und da möchte ich auch direkt einsteigen. Warum ist es so wichtig, dass wir begreifen, dass Angst einfach ein Gefühl ist? Es ist aus diesem Grund wichtig, weil Angst, wir sind nicht die Angst, wir sind nicht dieses Gefühl, was wir fühlen. Dieses Gefühl entsteht in uns. Und wir haben die Macht, wie wir damit umgehen, wie wir es bewerten oder interpretieren. Und da kommen wir auch zu diesem wundervollen Satz, den ich in der letzten Folge gesagt habe, den ich auch wirklich über alles liebe. Und zwar ist es nie die Situation selbst, die Angst auslöst, sondern immer unsere Interpretation der Situation. Und das gilt nicht nur für Angst, das gilt für alle Gefühle. Ich sag mal so, ich nehme wieder dieses wundervolle Beispiel, verliebt sein. Es ist nie die andere Person, die in uns das Verliebtsein auslöst, sondern unsere Bewertung dieser Person. Wir bewerten sie als ja, schön, attraktiv, wie sie spricht mögen wir, wie sie sich bewegt, ihre Einstellung oder seine Einstellung, und dementsprechend lösen wir sozusagen selber dieses Verliebtsein aus. Und genauso ist es auch mit der Angst. Unsere Interpretation einer Situation oder eines Körpergefühls, im Falle von Tinnitus, löst bei uns ja, die Angst aus. Und da kommen wir auch zu der Interpretation. Im letzten Video bin ich darauf eingegangen, dass man, wenn man merkt, okay, man steckt da in so einer Spirale fest, dass man einfach mal auch versucht, da rauszukommen, weil die Wahrnehmung ist da sehr eingeschränkt. Man kann nicht klar denken, man wird nur noch geführt und geleitet durch seine Körpersignale, durch seine Gedanken, durch seine Wahrnehmung, wird von diesem Gefühl geleitet. Und da ist es gut, einfach mal den Fokus von innen nach außen zu richten, um seine Wahrnehmung, seine Blockade sozusagen zu öffnen und ja, aus dieser Spirale rauszukommen. Wenn wir uns aber dieser Angst stellen, und das ist mein Tipp Nummer 1, man sollte sich immer seinen Gefühlen stellen, seiner Angst, weil erst dann kann man die sozusagen bewältigen und lernen, damit umzugehen. Deswegen schauen wir uns mal die Interpretation an. Wie interpretierst du deine angstauslösenden Situationen? Wie kommt es dazu, dass du Angst davor hast? Schau dir das genauer an. Ich bin ein großer Fan von Rausschreiben. Durch das Rausschreiben oder eben diese Gefühle, diese Gedanken benennen, wird es einem bewusst, dass es einfach nur etwas ist, was entsteht. Es muss nicht der Wahrheit entsprechen. Das ist deine derzeitige Realität, aber es ist nicht die objektive Realität, denn wir erschaffen uns unsere eigene Realität immer selbst, und das ist wichtig zu begreifen. Das, was in unserem Kopf passiert, ist nicht automatisch wahr. Unser Gehirn kann aber nicht unterscheiden zwischen wahr oder falsch. Das, was da abläuft, das nimmt er einfach so, wie es ist. Ein bestes Beispiel dafür ist, wenn zum Beispiel Menschen einer Beziehung trauern und einfach nicht loslassen können und diesen Schmerz ganz, ganz lange, ganz tief mit sich mitnehmen, dann ist es meistens so, dass man in den Gedanken die ganze Zeit bei dieser Beziehung ist, bei diesem Schmerz, und dementsprechend unterscheidet das Gehirn es, ob das jetzt gerade passiert oder ob das der Vergangenheit gehört. Es leidet, weil es fühlt sich gerade echt an. Und genauso ist es auch mit Zukunft. Wenn wir Angst vor der Zukunft haben, dann überfällt uns diese Angst, und wir können gar nicht unterscheiden, oder sagen wir mal, unser Gehirn kann nicht unterscheiden, ob das jetzt schon eingetroffen ist oder ob wir einfach nur Angst davor haben und in unserem Kopf da schon Szenarien passieren, die Angst auslösen. Deswegen, mein Tipp, schau dir deine Interpretation an und schreib sie dir auf, und du kannst dann auch sozusagen diese Interpretation verändern. Schau es dir objektiv an. Ist es denn wahr? Ist es realistisch? Wird es ausgelöst durch Vorerfahrung? Kann es auch anders gehen? Was würde dir Mut machen? Was fehlt dir denn an Bewusstsein, an vielleicht Selbstvertrauen, Körpervertrauen, Lebensvertrauen, Selbstsicherheit, je nachdem, was du brauchst. Und da kannst du sozusagen deine Interpretation verändern. Und wenn dann wieder so ein Angstmoment auf dich zukommt, versuche
sozusagen gegen deine Angst zu argumentieren und zu sagen, nee, das ist jetzt so nicht. Das ist jetzt gerade einfach nur die Angst. Und das ist auch in Ordnung, dass du Angst da bist. Es ist auch in Ordnung, dass diese Gedanken dazu da sind. Aber es ist nicht so und je nachdem, was deine Situation ist. Ein Beispiel. Sehr viele sehen den Tinnitus als einen Kampf an. Also einen Kampf gegen den Tinnitus. Und dann geht man zu ganz vielen Ärzten und ja, findet keine Ursache. Und anstatt froh zu sein, dass keine Ursachen da sind und dass man gesund ist, ist man eher enttäuscht, weil man möchte ja den bekämpfen. Und wenn man die Interpretation ändert, also diesen ich kämpfe gegen den Tinnitus an und einfach mal sagt, hey, das ist jetzt so und das ist ein Signal, eine innere Stimme von mir und ich werde jetzt lernen, damit umzugehen. Das ist meine Chance, meine Grenzen, meine psychische und körperliche Grenzen kennenzulernen, zu merken, okay, was tut mir gut, was tut mir nicht gut. Wenn du diese Interpretation verinnerlichst und veränderst, dann ja, ändert sich der Umgang damit und somit auch dein Gefühlszustand, dein Gemütszustand und dein Wohlbefinden. Ich habe es so geschafft, mit meinem Tinnitus eine wirklich wundervolle Verbindung, Freundschaft aufzubauen. Es ist mittlerweile einfach etwas, was da ist und an guten Tagen ist er fast gar nicht da. Ich vergesse ihn auch sehr viel, aber an stressigen Tagen ist er wieder sehr präsent und es gibt mir auch immer wieder so ein Zeichen, so okay, das war jetzt wieder ein bisschen viel und ja, es ist Zeit, mir Zeit für mich selbst zu nehmen. Genau, probier es einfach mal aus. Ich sag dir jetzt schon mal, es ist ein Prozess. Es ist, ich sag mal so, der Weg ist das Ziel. Und das sollte man auch begreifen, dass man wirklich jeden Tag einen Schritt nach dem anderen macht, um irgendwann mal dann dorthin anzukommen, wo man möchte. Vielen Dank, dass du zugeschaut hast. Ich freue mich wie immer über Kommentare, über Likes und ja, vor allem über Abonnenten. Ich denke, es wird sich auf jeden Fall für dich lohnen, wenn du diese ganzen Thematiken für dich aufklären möchtest und dich selber besser verstehen möchtest. Vielen Dank, dass du zugeschaut hast. Bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Tschüssi!